In einem abgelegenen Teil von Texas, am Ende der Welt, verbirgt jemand ein blutiges Geheimnis. So grauenvoll, dass jeder in Lebensgefahr schwebt. Sogar die eigene Familie. Manchmal sollte man ein Geheimnis ruhen lassen. Wait till dawn. Mit Nastassja Kinski aus One Night Stand, Paris, Texas, Katzenmenschen und tödliche Geschwindigkeit. Ryan Phillippe aus White Squall and Nowhere, John Savage aus Die durch die Hölle gehen und Der Pate 3, Tyron Turner aus Minister Society und Golden Globe-Preisträgerin Shirley Knight. Sagen wir, Schweigen ist nicht immer Gold. Wait till dawn.